zerbricht die fessel nicht die ihm bereitet zerbricht die fessel nicht in bereitet hat nicht die knechtschaft hat nicht die knechtschaft lange genug gewährt noch mal zerbricht die fessel nicht die ihm bereitet hat nicht die knechtschaft lange hat nicht die knechtschaft lang genug gewährt hast du gott den traum umsonst hast du das ganze noch einmal zerbricht die fessel nicht die ihn bereitet hat nicht die knech hat nicht die knechtschaft lang genug gewährt hast du gott den traum umsonst genährt der seine flügel über mich gebreitet gib mir das wort das mich zu dir geleitet aus dem ihr alle hoffnung wiederkehrt du kannst nicht wollen dass man den entehrt der um das gute recht der seele streitet der um das gute recht der seele streitet doch du bist taub es bieten gar zu viele und alle hast du noch allein gelassen wir sind geborstene geigen unbeseitet was sollen wir in diesem sphären was sollen wir in deinem sphären spiele wir altern tatenlos in thornengassen und jahr um jahr ins dunkle nichts entgleitet und jahr um jahr ins dunkle nichts entgleitet und alles bleibt beim alten wie es war nur falten zeugen und das graue haar das schon der leib im späten abend schreitet bringt noch ein stern der mich zum kampf verleitet o himmel o himmel zeigen mir im abend klar und sendet eine enge helfer die mit mir um die ewige wahrheit streitet die mit mir um die ewige wahrheit streitet und wenn die schlacht noch einmal wild entbrennt dann weiß ich dass ich keine gnade brauche denn feind des gnaden bin ich nicht vertraut besser ein tod besser ein tod wie in die verzweiflung kennt als atmen hier besser ein tod wie in die verzweiflung kennt als atmen hier in diesem moder hauche in des der traum an fernen ufern blaut in des der traum an fernen ufern blaut wird hier wird hier geschachert mit dem zins der massen gesondert nach den ständen gruppen klassen schreit jeder einzelne um vorteil laut und einer nimmt von all zoll und maut und einer nimmt von allen zoll und maut unsichtbar lenkt den strom in seine kassen der wahre herr dem feilen der wahre herr dem feile hinter sassen den tempel für das goldene kalb gebaut wie sich wie sich der sklave duckt und eilig springt im peitschen hieb der von den bütteln droht wie kümmert er sich ihm wie sich der sklave duckt und eilig springt im peitschen hieb der von den bütteln droht wie krümmt er sich im bann der welthypnose die ihn zur andacht vor dem geld sagt zwingt die ihn zur andacht vor dem geld sagt zwingt es hebt ihn nicht mehr aus es hebt ihn nicht mehr aus der seele tot der ruf nach gott der blick ins grenzenlose der ruf nach gott der blick ins grenzenlose sie sind zu wenig und zu oft getan der satte bauch hat niemals teil daran und der satte bauch hat niemals teil daran und immer drängt der satte bauch hat niemals teil daran und immer drängt in sie die hoffnungslose und immer drängt in sie die hoffnungslose das blatt das blatt am baum der käfer klein im mose das blatt am baum der käfer klein im mose erfüllen ohne klag den schöpfungsplan der mensch allein greift in die der mensch allein greift in die schicksalsbahn und fleht um kleines und verwirft das große so wird nicht enden seines jammers nacht wenn er nicht will dass er zum opfer finde hin zu der brüder schmerzgeweihten saal hin zu der brüder noch einmal so wird nicht enden seines jammers nacht wenn er nicht will dass er zum opfer finde hin zu der brüder schmerzgeweihten saal und lieber duldet jede niedertracht im götzendienste als der arme blinde gebrannt magt mit des knechtes schand noch einmal und lieber du und lieber duldet jede niedertracht im götzendienste als der arme blinde und lieber duldet jede niedertracht im götzendienste als der arme blinde gebrannt magt mit des knechtes schande gebrannt magt mit des knechtes schanden mal gebrannt magt mit des knechtes schanden mal gebrannt magt mit des knechtes schanden mal kann er gerade wegen nicht mehr gehen kann er gerade wege nicht mehr gehen noch vor des freien aug in er bestehen noch vor des freien aug in er bestehen gekrümmter rücken ist ihm eine qual das maß des glücks ist ihm ein echt das maß des glücks ist ihm ein reiches mal ein titel gold die satans lust der maß des glücks ist ihm ein reiches mal ein titel gold die satans lust zu sehen wie kleinere in furcht vor ihm vergehen so wie er selbst vergeht vor seinem ball dass es noch anderes gibt versteht er nicht was er strebte hatte schon empfangen dies sind der fraß der dünkel und erscheinen er nennt sie lohn gerechtigkeit und pflicht die hohen worte die ans ohr gelangen die hohen worte die ans ohr gelangen erlösen nicht die seele von der pein